Okay, Hunds, die Fahrt kann losgehen. Okay. Ja, die werren sich doch noch irgendwo rumtreiben, oder? Motor an. Oder schickst du mich da uff? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Die Fahrt kann losgehen. Ja? Da gehört doch nicht dazu. Los! Was denn? Schon unterwegs. Sniper ist bereit. Dort werden sie mich nicht entdecken. Okay. Okay. Was denn? Machen wir uns auf den Weg. Moment. Leute, Feind. Und Schuss! Holen wir sie uns! Ja, so, die rennen alle davon. Möcht grad ein bissel spielen, Mann. Wer ist da vorn? Wo ist er? Werden beschossen! Bitte? Die Herrschaften, antreten. Also, los geht's! Es kann losgehen. Holen wir sie uns! Der Matilda schluckt gut weg, gell? Zu Befehl. Du stehst auf meiner Liste. Jawohl. Du stehst auf meiner Liste. Ich suche mir ein neues Versteck. Ein neues Versteck. Jetzt suchen wir erst noch die anderen Panzer. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, und wo sind die Deppen? Dort werden sie mich nicht entdecken. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Scheiße, der hat fast im Arsch, gell? Getroffen! Wo ist der? Da sind sie. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Fahren wir. Feind in Sicht! In Deckung! Los! Unter Beschuss! Angriff! Befehl? Los, Bewegung! Acht, acht, Feuer frei! Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Wir befinden uns unter Beschuss! Hier, Herr Kommandant. Unter Beschuss! Ja, Mann, wart schon, hä? Schaut nix aus. Hier, Herr Kommandant. Jetzt muss ich tatsächlich alle vernichten. Ja? Hier, Herr Kommandant. Ich warte auf Anweisungen. Ja, pass mal auf. Vorwärts, Kameraden! Antreten, Buam. Die schick ich jetzt einmal da durch, gell? Damit wir irgendwas aufdecken. Bitte? Aufgabe klar. Ja, bitte? Ich werd schon was tun, nicht da. Bin ich noch dichter? Bewegung! Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, do unten stehen se. Die Saubuam. Befehl? Vorwärts, Kameraden! Jetzt könnte man eigentlich. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Oh, du hast mich entdeckt. Mit Infanterie mache. Ich bin bereit. Los, Bewegung! Was denn? Okay, Männer, alle auf die 7. Bewegung! Und Angriff! Da filmen wir einfach drüber her, gell? Feind in Sicht! In Deckung! Unter Beschuss! Der Beschuss da hinten. Los jetzt! Los, Bewegung! Oh. Los jetzt! Ja, da fühlt er sich angesprochen. Feuer frei! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Oh, du hast mich entdeckt. Ja, ja, da rennt der Sniper, gell? Mann, ich da herrennen. Wir befinden uns unter Beschuss. Ich warte auf Anweisungen. Unser Munitionsvorrat geht aus. Wo? Los, Bewegung! Geht klar. Ich warte auf Anweisungen. Befehl? Bei wem? Ja, da hinten. Zu Befehl, Herr Kommandant. Unter Beschuss! Meinen Sie das ernst? Ein neuer Befehl ist fällig. Ja. Wir befinden uns unter Beschuss. Okay. Attacke! Bitte? Bewegung! Es war aber scheinbar noch nicht der letzte Matilda. Da vorn ist irgendwas. Was haben sie denn da? Eine Pak? Ja, und ihr da? Im Stich lassen. Ja. Ja, und? Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Morgen nimmer, ha? Vorwärts, Kameraden! Also, los geht's! Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Befehl? Pass auf, die Herren Sniper. Von dort aus habe ich alles im Blick. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Hier, Herr Kommandant. Zu Befehl. Machen wir uns auf den Weg. Feuer frei! Ja, schießen weg. Und Schuss! Wobei, nimm jetzt mit den da hinten. Zu Befehl. Bin getroffen! Ja? Wir werden angegriffen! Hier, Herr Kommandant. Wie lautet der Befehl? Feuer! Wir sind schwer verwundet. Wie schaut der Rücken aus? Bin getroffen! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Aha. Wir stehen unter Feuer. Zu Befehl, Herr Kommandant. Wir werden angegriffen. Feind in Sicht! In Deckung! Wir brauchen einen Arzt. Und nun? Los, Bewegung! Der Motor streikt bald. Ich schalte mal, damit hab ich kein Glück. Da vorn ist irgendwas. Die haben mich getroffen. Oh Gott, ich wurde getroffen. Angriff! Bin getroffen! Hier, Herr Kommandant. Wir sind schwer verwundet. Die haben uns im Visier. Okay, die Fahrt kann losgehen. Los geht's. Feuer! Feind in Sicht! Pass auf, das Geschütz da. In Deckung! Wir werden angegriffen! Sturm! Da vorn ist irgendwas. Sie haben mich getroffen. Und Schuss! Okay, klar. Fahrzeug meldet sich. Ich warte auf Anweisungen. Ja, pass auf, C2 noch. So, dann. Aufgabe klar. Motor an. Und noch ein Panzer hinten. Unter Beschuss! Er ist da vorn! Ziel im Visier! Angriff! Weg mit dem Kiwi. Holen wir sie uns! Vernichten Sie die feindlichen Truppen nahe der Windmühle. Ja und? Scheiße, und die Matildas? Ja? Sin mer wieder da unten. Schon unterwegs. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Fahrzeug meldet sich. Ja? Aufgabe klar. Los, Bewegung! Die Matildas. Die haben sich irgendwo versteckt. Ja, pass auf, der findt bestimmt was. Ja, so, mei, da reißt er sich ab. Der Wüstling. So, schau hin. Ja, Mann, die Holzfäller werden sollen. Fahrzeug meldet sich. Der findt nix. Los, Bewegung! Fahrzeug meldet sich. Ja? Jetzt schick ich schnell mal. Also, los geht's! Den mal da uff. Bitte? Schon unterwegs. Und los! Also, los geht's! Los! Schon unterwegs. Die Fahrt kann losgehen. Scheiße, wo ist die Matilda? Bitte? Los! Wahrscheinlich ist grad noch einer, gell? Also, los geht's! Also, los geht's! Ja, Mann, fahr mit obi. Und nun? Los, Bewegung! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wie lautet der Befehl? Die Fahrt kann losgehen. Ja, so, ich glaub, das haben wir uns hier versteckt. Jetzt darfst den einen Deppen suchen, gell? Ja, wenn nicht doch. Soll ich mitnehmen, ha? Aufgabe klar. Feuer frei! Mona, antreten. Fahrzeug meldet sich. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Vorwärts, Kameraden! Schon unterwegs. Die haben uns im Visier. Ja, Buam, du schützt des. Wird das. Ich warte auf Anweisungen. Aber da liegt der gesuchte Panzer. Los, Bewegung! Der treibt irgendwo anders sei Unwesen. Also, los geht's! Unter Beschuss! Alter. Also, los geht's! Machen wir uns auf den Weg. Aha, da is er. Angriff! Okay, werden beschossen. Das Fahrzeug ist schwer beschädigt. Los, Bewegung! Los, Bewegung! Freunde! Der Hans kommt. Oh, da sind noch zwei. Wir werden angegriffen! Bitte? Schon unterwegs. Die Fahrt kann losgehen. Ich muss auf der Hut sein. Hier, Herr Kommandant. Ziel im Visier. Ja? Die Fahrt kann losgehen. Ja, Mann, ein bissel schneller, gell, wenn's geht. Hier, Herr Kommandant. Okay. Entschlüsselung hierher. Geht klar. Unter Beschuss! Gute Arbeit, Hans. Ihr Verdienst, Herr General. Die Idee mit den 88ern. Genial. Ich habe hier noch eine Flasche französischen Wein gebunkert. Lassen Sie uns darauf anstoßen. Es ist mir eine große Ehre, Herr General. Ja, Buam, war ein bissel lästig, aber wir haben's geschafft. 22. Mai 1940. Ich habe einen dicken Schädel und gar keine richtige Lust zu schreiben. Mein Kopf scheint zu platzen. Normalerweise vertrage ich Alkohol gut. Doch die große Flasche Wodka, die nach dem französischen Wein aufgetischt wurde, war wohl wirklich zu viel des Guten. Ich kann mich kaum noch an den gestrigen Abend erinnern. Mir scheint es, als hätte ich noch im Morgengrauen mit Rommel Lieder gesungen. Der General hat mich mit seiner außergewöhnlichen Art völlig überwältigt. Das muss ich zugeben. Sein Einfall mit den 88ern war einfach genial. Er ist ein ausgezeichneter Kommandant. Einfallsreich, klug und gerissen. Schlau wie ein Fuchs. Ich würde gerne weiter an seiner Seite kämpfen, doch andere Pflichten warten auf mich. Wir haben soeben den Marschbefehl erhalten und ich muss mit einem Kurierflugzeug umgehend nach Berlin. Meine Panzertruppe überlasse ich der Obhut von Karl, meinem neuen Ersatzmann. Er scheint wirklich ein fähiger Bursche zu sein. Offen, ehrlich und aufmerksam dazu. Er hat mir soeben ein Glas Wasser und eine Kopfschmerztablette gebracht. 18. Mai 1941. Ich habe seit einem Jahr keine Eintragung in mein Tagebuch gemacht und schäme mich dafür. Meine Einheit muss ich leider wieder verlassen. Diesmal geht es nach Griechenland. Das Kommando überlasse ich Karl. Ich kann ihm voll und ganz vertrauen.